Klappt erstmal nix. Ob mer des überleben, des bezweifel ich. Eine gute Stelle für Sprengsätze. Gut. Am Klo is wahrscheinlich keiner. Oh. Ein Medikit. Des trifft sich ganz gut. Wie is es nochmal gegangen? So rum. Geht uns auch gleich besser. Da is keiner mehr drin. Da sitzt normal eine Wache drin, net? Oh, mein Helm is geflogen. Ja. Des, glaub ich, probieren mer nochmal. War net so exzellent. Pass auf, da is auch noch einer. Hat er mich schon wieder getroffen. Pläne haben wir fotografiert. Gibt's da vielleicht ein Medikit? Nix. Mein Helm. Das aa noch. Ah, das machen die hier. Oh, da gibt noch was. Oh, boah, is net die Welt, aber besser als gar nix. Kommen schon die Gegner? Na. Feind aufgenommen. Vorratstanks und Sprengstoff. Eine gute Kombination. Wir haben doch noch nicht alle Feinde, oder? So, durchsucht haben wir alles. Jetzt kann man die Sprengsätze setzen. Dazu müssen wir wieder runter. Da is eine. Aber da gibt's ja hinten noch das Lager. Das müssen wir auch sprengen. Und zwar Ich glaub, das is da hinten. Bist du da? Ein Lagerhaus. Da sollten wir auch Sprengsätze platzieren. So, jetzt müssen wir schnell sein. 5 Minuten haben wir. Halt, nicht liegen. Jetzt müssen wir rennen. So, dann war da herum. Der Generator. So, jetzt noch uffi. Oben sind noch drei. Jetzt hoff ich, dass uns kein Gegner mehr über den Weg läuft. Die dritte. Oder fünf war da hinten. Das waren die Kesseln. So, und jetzt aussi da. So, jetzt machen wir eine kleine Pause.